lieber besser shoppen. Hey, im Fall ohne Scherz. Das ist mal in meinem Leben sind mir Kleider zu klein. Schau das an. Und ich habe sonst nie kurze Hosen an, weil ich habe kurze Hosen nicht gern. Und ich habe die seit Jahren. Es geht nicht, Leute. Es ist Fall zum Anlegen und zum Abziehen. Das geht nicht! Es ist dann wirklich gerade so hauteng und das geht gar nicht, das geht gar nicht. Wir haben jetzt neue Sachen gekauft. Ein weißes Outfit, komplett. Ich zeige euch jetzt alles. Das erste ist komplett braun. Ah, was für eine Transition. Okay, so sieht es jetzt ein bisschen langweilig aus, aber es ist eigentlich noch schön, ein bisschen so klassisch, weißt du, wie ich meine? Es fällt nicht auf in dem Licht drin, aber ich schwöre, es ist schön. Es ist einmal ein bisschen etwas anderes. Dann habe ich noch komplett ein weißes. Dann machen wir jetzt auch einfach so. Und das ist so und es ist schon auch recht schön. Es ist easy, es ist so locker. Mal nicht so, wie soll ich sagen, eng, wie ich immer anhabe. Ein bisschen luftig. Ich bin mega gespannt wegen dem Stoff, weil ich weiß wieso nicht, ob ich da innen mega werde schwitzen. Weißt du, wie ich meine? Weil es ist, glaube nicht so atmungsaktiv. Aber es ist das einzige Schöne, was ich gefunden habe, wo mir gegangen ist. Wenn ich eins nicht gerne habe, sind es kurze Hosen. Ich fühle es einfach nicht und dann muss es einfach ein bisschen schön sein, ein bisschen elegant, aber gleich auch so mit so etwas, weil ich will nicht aussehen, als hätte ich Trainerhosen an. Das erste Mal in meinem Leben habe ich mir so Hosen gekauft. Ich weiß nicht, ob mir das steht. Also, das sind jetzt die, aber wir brauchen noch ein anderes T-Shirt und da tue ich zuerst mal das Braune anlegen. Mal schauen, wie das ist. So, das habe ich eigentlich so vom Schnitt her so mega schön gefunden. Vor allem, wie sie in den Ärmeln ist und ich kann es easy in die Hose rein tun. Und dann ist es so ein bisschen so locker, wisst ihr, wie ich meine? Einfach so zum schön sein. Da habe ich es natürlich auch noch das Gleiche in Weiß, weil ich finde den Schnitt mega gut. Oder? Es ist so eigentlich voll easy und dann kann ich es auch so in die Hose rein tun und ist das eigentlich ein cooles T-Shirt und dann habe ich es gerade noch in Schwarz gesehen. Ich würde gerne ein bisschen mehr so Sachen anlegen, irgendwie. Irgendwie finde ich es aber gleich noch schön und es macht einen ganz anderen Typ Mensch aus mir, finde ich. Sieht ganz anders aus, oder? Finden wir das? Das alles zusammen ist jetzt gleich 250 Stutz gewesen. Darum, ah, ich hätte eigentlich nicht so viel ausgeben. Ich tue jetzt mal vor allem die zwei Outfits testen. Ich weiß nicht, der Stoff ist mega bequem, aber ich weiß nicht eben, wie atmungsaktiv die Shirts sind. Und falls ihr irgendwie einen coolen Brand kennt, wo ihr sagt, hey Sire, die haben ähnliche so Sachen, die haben coole Sachen, das musst du probieren, dann tun die taggen, dann ich das probieren. Ja, das ist, finde ich, eigentlich am coolsten, aber ich habe schon ähnliche so. Und die mal etwas anderes. Mal schauen. Ich habe das Gefühl, Zara sind oft Kleider auch so ein bisschen so. Es gibt mir fast ein bisschen Shein, Temu Vibes und das finde ich gar nicht cool. Einfach weil es nicht atmungsaktiv ist. Wie findet ihr die Sachen?